Endlich! Zum ersten Mal ist das Starship mit Super Heavy Booster gestartet. Das größte fliegende von Menschen gemachte Objekt. Spoiler, es ist explodiert. Trotzdem war es ein beeindruckender Testflug. Unglaublich spannend anzusehen. Wir waren zeitweise über 20.000 Raketenbegeisterte hier auf dem Senkrechtstarter Livestream und haben uns das zusammen angesehen. Es gab wieder einen grandiosen Livestream von SpaceX. So konnten wir diesen epischen Start dank der sehr guten SpaceX-Bildregie live verfolgen. Ich zeige dir kurz die Highlights, die es heute zu sehen gab und alles, was wir bisher wissen über die nicht planmäßige Demontage der 120-Meter-Rakete in 30 Kilometern Höhe. Herzlich willkommen auf Senkrechtstarter, dem Raumfahrttechnik-Kanal im deutschen Sprachraum. Was für ein Tag! Heute am Donnerstag, den 20. April, wurde die erste voll integrierte, also zusammengesetzte Rakete aus Starship Super Heavy Booster und Starship Oberstufe gestartet. Mit 120 Metern Höhe und mit über 4.600 Tonnen Gewicht die größte Rakete der Geschichte. Hier nur eine kurze Zusammenfassung der Ereignisse heute beim Start. Wenn du eine kompakte Zusammenfassung des Starship-Systems suchst, darüber habe ich extra heute ein Video veröffentlicht, verlinke ich dir unten in der Videobeschreibung. Während es für uns nach dem letzten Startversuch am Montag eine gefühlte Ruhe vor dem Sturm gab, mussten SpaceX-Arbeiter diese 3 Tage und Nächte Extraschichten am Starship und der Startinfrastruktur einlegen. Aber sie haben es rechtzeitig geschafft und alles war rechtzeitig bereit für diesen Raketenstart. Auch die Betriebsstoffe für einen erneuten Test mussten erst noch zur Tankfarm gebracht werden. Ja, in etwa 250 Lkw-Ladungen sind ja für das Betanken einer Rakete notwendig. Am Starttag selbst lief für uns Außenstehende alles sehr gut. Zunächst, das Startfenster sollte sich ja um 15:28 Uhr unserer Zeit öffnen. Wie wir es schon vom letzten Test kannten, begann SpaceX kurz nach 14 Uhr MESZ mit dem Betanken des Boosters und nur wenige Zeit später zeigten sich Eismarken auf der Edelstahlhülle des Starships. Diese Eismarken geben einen guten Hinweis auf den Befüllungszustand der Tanks. Als Betriebsstoffe dienen ja dem Starship flüssiges Methan und flüssiger Sauerstoff. Weil die kryogen sind, bekommt man richtig viel davon in die Tanks rein. Kryogen heißt, dass sie sehr stark gekühlt werden müssen, damit sie bei Umgebungsdruck flüssig sind. Für Methan müssen das mindestens minus 162 Grad Celsius sein, für Sauerstoff sogar minus 183 Grad Celsius. Beim Befüllen der Tanks werden diese dann sehr kalt und die Luftfeuchtigkeit kondensiert an der Außenseite und bildet sogar Eis. Das sehen wir dann als diese weißen Eismarken. Bei vielen Raketenstarts kann man dieses Eis dann im Moment des Liftoffs abfallen sehen. Um 14:07 Uhr wurde über Twitter mitgeteilt, dass nun auch die Starship-Oberstufe betankt wird. Um 14:53 Uhr unserer Zeit begann dann der offizielle Starship-Livestream. Der war dieses Mal etwas kompakter als am Montag, aber wieder hervorragend moderiert von Kate und Siva. Und auch John Innsbrucker war wieder mit von der Partie als Kommentator für das eigentliche Startgeschehen. Souverän und einnehmend wie immer, toller Mann. Die erste gute Nachricht für uns Zuschauer: Das Wetter sah deutlich besser aus als befürchtet. Zwar etwas diesig, aber Starship und Pet schön angestrahlt von der Morgensonne. Und das Ganze konnten wir aus einer Vielzahl von Kameraperspektiven beobachten. Die vielen Kameraperspektiven, die kannten wir schon vom ersten Versuch, trotzdem nicht weniger spektakulär. Weiter im Countdown wurde um 15:09 Uhr mit dem Kühlen der 33 Erststufenraptoren begonnen. Dieses Kühlen verhindert, dass beim Starten der Triebwerke unplanmäßige Dinge passieren, ja, wenn die sehr kalten kryogenen Betriebsstoffe plötzlich Kontakt mit dem sensiblen Bauteil oder den sensiblen Bauteilen der Triebwerke haben. Während der Countdown geradezu erbarmungslos heruntertickte, wurde unser Chat und ich natürlich auch ganz schön unruhig. Genauso die SpaceX-Mitarbeiter, die das Event im SpaceX-Hauptquartier in Hawthorne, Kalifornien live verfolgten. Um das Maximale an Treibstoff in die Rakete zu bekommen, wird ja das Starship bis ganz kurz vor dem Start betankt. Um 15:26 Uhr, nur wenige Minuten vor dem Start, kam dann die Durchsage: Betankung mit 4.600 Tonnen Treibstoff abgeschlossen. Als der Countdown für uns schon bei unter T-30 Sekunden war, wurde angehalten. Wir hatten während des ersten Livestreams schon gelernt, dass SpaceX den Countdown bei T-40 Sekunden anhalten kann, um letzte Checks durchzuführen. So auch heute. Etwas mehr Zeit wurde nötig, um unter anderem die Tanks der ersten Stufe auf Betriebsdruck zu bringen. Interessante Durchsage von Kommentator Innsbrucker: SpaceX kann die Rakete an diesem Punkt ganze 15 Minuten halten. Etwa 5 Minuten nach der ursprünglich geplanten Startzeit, um etwa 15:33 Uhr, war es dann aber soweit. Der Countdown wurde unter dem Jubel der SpaceX-Mitarbeiter, die man im Hintergrund hören konnte, weiter laufen gelassen. Bei T-6 Sekunden konnte man Gas unter dem Starttisch herausschießen sehen. Bei T-2 Sekunden kam dann das Mission Control Command Ignition Zündung.
Jetzt gab es kein Halten mehr und die Raptoren brüllten los. Wie viele der 33 Raptor initial gezündet wurden, ja, das ist mir noch nicht bekannt. Im Countdown bei T plus 6 Sekunden war es dann aber soweit, die Rakete hob ab. Und wie? Einfach surreal, die Rakete dann abheben zu sehen, gerade wenn man das Programm eine Zeit lang verfolgt hat. Endlich konnten wir die Rakete fliegen sehen. Wohl wissend, dass es das schwerste Objekt ist, was die Menschheit bisher überhaupt zum Fliegen gebracht hat. In diesem Moment konnte zumindest ich mich nicht mehr auf Details konzentrieren. Dem aufmerksamen Beobachter ist aber hier vielleicht bereits aufgefallen, dass da eine beträchtliche Menge an Zeug durch die Gegend geflogen ist. Später machten Videos auf Twitter die Runde, die hunderte Meter entfernt aufgenommen wurden. Sie zeigten große Mengen an Staub und Steinen, die umherfliegen. Sogar ein nicht so günstig geparktes Auto wurde von einem Gesteinsbrocken durchschlagen. Aber zurück zur Rakete. T plus 14 Sekunden im Stream-Countdown wurde dann Telemetrie eingeblendet. Sie zeigte bereits 3 ausgefallene Raptor-Triebwerke. Nicht abwegig die Theorie, dass während des Starts einige Raptoren sich durch aufwirbelnde Steine selbst ausgenockt haben. Bei T plus 29 Sekunden kann man vermutlich ein Raptor-Triebwerk explodieren sehen, das bei T plus 41 Sekunden auch angezeigt wird. Bei T plus 1 Minute und 4 Sekunden ist eine weitere Explosion zu sehen, worauf im Diagramm auch wieder zu sehen ist, wie ein weiteres Triebwerk ausfällt. Auf nachträglich analysierten Bildern vom Abgas konnte man erkennen, dass mindestens 6 Triebwerke insgesamt in den ersten 2 Minuten des Fluges ausgefallen sind. Ob der durchgesagte Punkt Max-Q bei T plus 1 Minute und 20 Sekunden an der richtigen Stelle durchgesagt wurde, ist mir nicht ganz klar. Laut Telemetrie war die Rakete zu diesem Zeitpunkt nämlich noch gar nicht so richtig schnell. Kurz darauf, bei etwa 100 Sekunden nach dem Start, war die Rakete überschallschnell. Und somit wird irgendwo in diesem Bereich der Punkt Max-Q auch zu verorten sein. Max-Q, also der Punkt, an dem die Belastungen aus dem Fahrtwind maximal sind. Spätestens ab 2 Minuten und 30 Sekunden im Flug konnte man dann beobachten, wie die Rakete außer Kontrolle trudelte. Ich bin mir auch jetzt relativ sicher, dass das nicht die geplante Drehung war, die eigentlich eine Starship-Separation erleichtern soll. Aber die Stufentrennung, die wollte irgendwie nicht. Stattdessen konnten wir beobachten, wie die Rakete immer weiter unkontrolliert trudelte und letztendlich auseinanderbricht und explodiert. Eigentlich relativ unspektakulär, wahrscheinlich wegen der großen Höhe. Also kein großer Feuerball. Erstaunlich eigentlich, dass die Rakete bei diesen Kapriolen nicht viel früher auseinandergebrochen ist, aber ich würde das mal als Qualitätsmerkmal der Struktur werten. Wie der Test insgesamt ausgefallen ist, das müssen, glaube ich, die kommenden Tage zeigen. Von der Rakete her hätte es mich nicht gewundert, wenn wir deutlich weniger gesehen hätten, also der Spaß viel, viel schneller vorbei gewesen wäre. Und um die Edelstahlstruktur müssen wir uns nach dieser Flugshow, glaube ich, auch keine Sorgen mehr machen. Und das Gute ist ja, SpaceX wird sehr, sehr viele Daten durch diesen Test gesammelt haben und damit sicher in der Lage sein, eine funktionierende Rakete zu bauen. Ob das eventuell zur Verschrottung der aktuell vorhandenen Booster führt, etwa Booster 9, das wird sich zeigen. Das größte Problem aktuell scheint die Startinfrastruktur zu sein. Luftaufnahmen und private Kameras vor Ort zeigen riesige Krater unter dem Starttisch und große Mengen an Geröll, das mit hoher Geschwindigkeit vom Startpad eine Spur der Verwüstung geschlagen haben muss. Ja, und auch die Tankfarm hat wohl ordentlich eins abbekommen. Ob der Ausfall der vielen Raptor-Triebwerke mit dem Geröllsturm zusammenhängt oder ob SpaceX bei der Zuverlässigkeit der Raptoren noch mehr zu tun hat, das werden wir sehen. Elon Musk sagte nach dem Test jedenfalls auf Twitter, dass der nächste Test ein paar Monate auf sich warten lassen dürfte. Es würde mich aber auch nicht wundern, wenn es erst Ende des Jahres wird. Ich bin trotz allem sehr optimistisch für das Starship-Programm. Grundsätzlich kann man mit diesen Fertigungsverfahren und mit dieser Startanlage offensichtlich eine Rakete bauen und starten. Nächster Schritt würde ich sagen, Orbit. Ich hoffe, ich habe dich auch auf Fluchtgeschwindigkeit gebracht. Das war meine Kurzzusammenfassung des ersten voll integrierten Starship-Starts. Dir hat es wieder gefallen? Ja, dann Like nicht vergessen. Du bist neu hier und willst keine weiteren Neuigkeiten aus der Raumfahrt verpassen? Dann gern hier abonnieren. Denn neben den Senkrechtstarter Raumfahrt-News am Sonntag gibt es ja immer mittwochs die Senkrechtstarter Technik-Episoden. Dazu spannende Talks mit Wissenschaftlern und Ingenieuren. Hier zum Beispiel, da findest du ein Video, das dich vermutlich interessiert. Ich kann es kaum erwarten, dass wir die nächsten großen Sprünge da draußen unternehmen. Unser persönlicher Apollo-Moment. Ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Immer schön senkrecht bleiben. Dein Mo.